Schläfst du, Hagen, mein Sohn? Du schläfst und hörst mich nicht, den Rohlschlaf erringt. Ich höre dich schlimmer alle. Was hast du meinem Schlaf zu sagen? Der Mahlzeit der Macht, die du gebietest, bist du so mutig, wie die Mutter dich mir gebar. Gab mir die Mutter Mut, nicht mag ich mir doch danken, dass deiner List sie erlag. Früh alt, fahl und bleich, hass ich die Freude. Freue mich mit Hagen, mein Sohn, hasse die Frohe, mich Lust frei, Leid belassen, liebst du so, wie du sollst. Bist du kräftig, kühn und klug, die wir bekämpfen mit mächtigem Krieg. Schon gibt ihnen Mut unser Leid. Der einzelne Ring wird es, wo dann der wütende Räuber vom eigenen Geschlechte ward er geschlagen. An den Felsen verlor Macht und Gewalt mit der Götter ganzer Sitte. In Angst erglied ihr sein Ende. Nicht viel fürcht ich mehr, fallen muss mit allen. Schläfst du, Hagen, mein Sohn? Der ewigen Macht wer erbte sie? Ich und du, wir erben die Welt, trieb ich mich nicht in deine Treu, teilst du meinen Gram und Grimm, und das Schwert zerspellte der Waldturm, der Fafner den Wurm im Kampfe gefällt, und Schien nicht in Reif sich heran, Schien die Gewalt hatte gewonnen, Wahrheit und Liebenheit neigen sich ihm, an dem furchtlosen Helden erlag selbst ein Fluch, denn ich Kette des Ringes wird, so nichts nützt an die neidlichste Macht. Lachend in liebender Brunst brennende Liebe, dahin, wie so verderben tausend Einzig. Schläfst du, Hagen, mein Sohn? Zu seinem Verderben dient mir schon. Die goldene Reif, den Ring, hielt
zu erringen. Ein weises Weib liebt den Welsern zu lieb, riet es ihm je, des reines Töchtern, die in wassertiefen einst mit Höhen zurückzugeben den Ring. Verloren ging mir das Gold, keine Liste rannte es je. Drum ohne Zögern fiel auf den Reif. Ich zartlose zeugt ich mich ja, dass wie der Helden hart behielt ist, zwar stark nicht genug, den Wurm zu bestehen, was rein den Hölzern besteht. Zu zähmen hast du, erzog ich Hagen, er soll mich nun rächen, den Ring gewinnen, den Welsum und Wohlwahl soll hohn. Schwör zu mir's, Hagen, mein Sohn. Soll ich haben, rein Ruh. Schwörst du es? Ah, mein Held. Mir selbst schwör ich's. Treu haben, mein Sohn, trauter Helden. Seid treu. Seid treu.
Wo braustest du her? Vom Blühenstein, dort zog ich den Atem ein, mit dem ich dich rief. So schnell war meine Fahrt, langsamer folgt mir ein Paar. Zu Schiff gelangt das Heer. So zwangst du Brünnhild. Ach, Gudrune! Oho! Gudrune, komm heraus, Siegfried ist da. Was sollst du denn? Euch beiden meld ich, wie ich Brünnhild fand. Heiß mich willkommen, ewiges Kind, ein guter Bote bin ich dir. Grüße dich zu aller Frauen Ehre. Frei und hold sei nun mir frohe, so bald gewann ich dich heut. So folgt Brünnhild, meine Bruder. Leicht war die Frau ihn befreit. Senkte das Feuer ihn nicht. Ihn hätt es auch nicht versehrt, doch mich durchsteht es für ihn. Da dich ich wollt erwerben, Doch der Staat es verschont. mich freute die schwebende Gunst. Hielt Brünnhild dich für guter. Ihm wich ich auf ein Haar, der Tannen wirkte das, wie Hagen tüchtig es ließ. Mir gab nicht guten So Rat. zwangst du das Königreich. Ich und das Kraft, Und vermählte sie sich dir. ihrem Mann, gehorchte Brünnhild, eine volle bräutliche Nacht. Als ihr Mann, doch galtest du. Ei, Gudrune, weite Siegfried, Doch zur Seite war ihr Brünnhild. zwischen Ost und West, der Nord so nah, sah Brünnhild ihm fern. Wie ein Finger Gunther sie nun von dir. Durch des Feuers verlöschene Lohe, im Frühnebel vom Felsen folgte sie mir zu Tal. Dem Strande nah, flugs die Stelle tauschte Gunther mit mir. Durch des Gespeides Tugend wünscht ich mich schnell hierher. Ein starker Wind treibt den trauten Winklein herauf. So rüstet wohl den Empfang. In der Ferne
ihr Giebigsmannen, machet euch auf! Wehe! Wehe! Waffen! Waffen! Waffen durchs Land! Gute Waffen! Starke Waffen! Scharf zum Streit!
Das Lachen, Mut'ge Mannen, empfangt Gunters Braut, Brünnhilde naht dort mit ihm. Seid zur Runde! Brennt die erste Frau, bring ich euch her zum Rhein.
Was mit Brünnhildens Blick Siegfried, Gudrune, und das wede Schwester mir vermählt die Gotterdung. Du lügst! Mir schwindet das Licht. Siegfried kennt mich nicht. Unter deinem Weib ist übel. Erwache, Frau, hier steht dein Gatte. An seiner Hand. Ihr Siegfried. Jetzt merket klug, was die Frau euch sagt. Einen Ring sah ich an deiner Hand, nicht dir gehört er, ihn entrissen er. Dieser Mann
Den Ring empfing ich nicht von ihm. Angst du von mir, den Ring, versteh ich dir verwehrt, so melde ihm dein Recht, fordre zurück das Pfand. Den Ring, ich gab ihm keinen, doch kennst du ihn auch gut? Wo bergest du den Ring, den du von mir erbeutest?
der eigenen Ehre. Die Zunge, die sie lästert, muss nicht der Lüge sie zeugen. Hört, ob ich Treue brach. Blut, Brüderschaft, hab ich bunter geschworen. Mutung, das Bild versteht, Worte der Treueheit. Mich trennte seine Schärfe von diesem Trockenheit. Du listige Welt, sieh, wie du lügst, wie auf ein Schild du schlecht dich berufst. Wohl kenn ich seine Schärfe, doch kenn auch die Scheue, darin so wunnig ruht an der Wand. Mutung, der treue Freund, als die Trauten sein Herz sich gewandt. Geschändet nicht, schwerlich bewahrt, geht so die Rede nicht ihr zurück. Treulos, sekret, sandest du trug, bezeuge, dass jede Beistift zahlt. Freilich bist du im Recht, scheuge die Klage, schwere Eid. Schweig ich der Klage, schwör ich den Eid. Wer von euch wagt seine Waffe daran? Meines Spieles Spitze wag ich daran. Sie war in ihren den Eid.
ich die Bande zerstört. Vertraue mir, betrogne Frau, wer dich verriet, das räche ich. An wem? An Siegfried, der dich betrog. An Siegfried, du. Ein einziger Blick seines blitzenden Auges. Das selbst durch die Lügengestalt leuchtend strahlte zu mir. Deinen besten Mut machte bange. Doch meinen Spiele spart ihm sein Meineid. Eid und Meineid, müßige Acht. Sternenspiel, deinen Spiel zu öffnen, willst du den Stärksten bestehen? Wohl kenn ich Siegfrieds siegende Kraft, wie schwer im Kampf er zu schellen. Drum raunen und du, mir guten Rat, wie doch errecke mir dich. Schändlicher Lohn. Nicht eine Kunst war mir bekannt, die zum Heiligt Gott sein Leib. Unwissend sinnt ihm ein Sommerspiel, das ihn verwunden nun gewarnt. So kann keine mir ihm schaden. Im Kampfe nicht. Doch triffst du im Rücken ihn. Niemals, das wusst ich. Und dort trifft jemand schwer. Auf Gunther, jeder gebe ich. Hier steht dein starkes Weib. Was hängst du dort in Haar? O Schach! O Schande! Dem jammervollsten Manne. In Schande liegst, leugne nicht das. So feiner Mann, falsch Genuss, hinter den Hügeln hieltest du dich, das Preisen des Ruhmes mit ihrer Rede. Tief wohl sank das teure
zerwählte ich und verraten, zermalm mir das Haar, zerwächt mir die Brust, die Fahnen in meiner Ehre, helft deiner Mutter, die dich auch ja gebar. Dir hilft kein Hirn, dir hilft keine Hand, dir hilft nur Siegfrieds Tod. Siegfrieds Tod. Und sind dein Schlaf. Blutbrüderschaft schworen wir uns. Des Bundes Bruch, Sühnen und Blut. Da wir den Bund deutlich verriet, verregen mich. Ich verriet, und mich verrietete Gott. Wer ich gerecht, alles Gott will, ist mir nicht eure Schuld. Gott ist mein Tod. Taugt mir für alle. Siegfried falle, so Sühne für sich und euch. Der Falle, dir zum Heil, ungeheure Macht wird dir, gewinnst von ihm du den Ring, den der Tod im Wohlen nur entreißt, in Ilies Ring, des Nibelungen Reif. So wär es Siegfrieds Ende, uns alle Zeit tot. Doch, o Tune, ach, der ich hin könnte, strafen den Gatten wir so, die bestünden wir vor ihr. Das redt, wie man wisse. Das ist nicht Ruhm. Im hilflosen Elend achtet wir sehr. Heißt es Muss sein Tod sie betrüben, verhielt sei ihr die Tat, auf muntres Jagen ziehen wir morgen. Der Idle graust uns an, ein Idle, prachtender Hund, so soll es sein, Siegfried Hals!